Okay. Wo zur Hölle bin ich hier? Grimmschmiede, okay. Ja, sieh an. Einmal ein Teleport. Das ist nicht so alt. Es ist schwer zu behalten. Ich hoffe, dass wir auf unsere Weg zu gehen können. Ich kann theoretisch zurückreisen und versuchen die Stiefel zu finden. Mach ich das? Wäre schön, wenn man das Boot ist weg. Wie ist das? Wir gehen nochmal zurück. Wir gucken uns nochmal an. Wo wir die Stiefel eventuell finden. Ja, sieh an. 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 Wo man hier erst noch ist. Kann ich vielleicht von da oben da rauf spielen? Ich sehe das wird verdurrt, oder? Hierüber, da, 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 da. Hatte Carla keine Lust oder das? Was ist mit dir? Warum? Warum gehst du nicht mit? Ist das ein Back oder so? Wir warten. Ich muss einen Weg nach vorne finden. Oh. Mehr für mich. Better not be cursed. Let's move. Let's move. Let's move. Let's move. Seems the shrooms are letting in more people every day. You see a fella on his own on your way in. Dwarf. Balen's his name. Right now. Waiting for that idiot Balen's return. Unless you've seen him, we don't have much to discuss. Bald. Blue tunic. Dumb as a stick. Hmm. Right. Never mind. Was denn so schick ist bei sich? Ah, das haben sie auch verändert. Boah, was anderes nochmal. So, ich habe auch eine Menge zu vertickern. Was hast du? Ja, das will ich aber nicht weg. Es gibt zu viel. Ich will auch irgendwie nicht alles verkaufen. Ich ehrlich bin dran. Ja. Ah. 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 Okay. Ich kann da ja auch nicht weg, ja. Das ist ja so schlimm. Das ist ja so schlimm. Ich kann das nicht wegkommen. Wir sind ja so schlimm. Oh, ichàng nix. Ich kann da ja auch nie wegkommen. Ich weiß nicht, weil ich dann multiplayer in der Nähe von nehml. Es ist kein Wettbewerb, es ist kein Wettbewerb. Es ist kein Wettbewerb, es ist kein Wettbewerb, es ist kein Wettbewerb. Es ist kein Wettbewerb, es ist kein Wettbewerb. Es ist kein Wettbewerb, es ist kein Wettbewerb. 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 Okay. Es ist kompliziert. Aber mein Klan hat Probleme in der Stadt. Ein Blutfeud. Wir waren für etwas, um die Tide zu retten. Das ist alles, was ich sagen kann. Aber es ist viel wert für uns. Entschuldigung? Entschuldigung? Okay. Ein Lug ist davon. Ob ich meine Stiefel bekomme oder? Weg, weg. Hallo. Okay. Das hatten wir. Genau, das kann ich dann gleich noch machen, ich will erstmal da hin. Ich verstehe. Ich verstehe. Ich verstehe. Ich verstehe. Das wird nix, okay. Und cool. Was mache ich? Was mache ich? ich bin der wischte live in more interesting times geht man das ein feuer weg dann gibt das gift es ist das blöd? nein, es ist das nicht immer noch mehr fühlt sich, dass meine magie getrennt ist Wenn es nicht over ist, dann durch. Ich bin. Du musst da unten nimm ihn lang laufen, oder? Kannst ja gar nicht lang laufen. Ah, ich kann nicht runter. Ich habe einen langen Weg. Wo dem ist, der ist da hinten. Wie hat er das denn geschafft? So, ich will nur kurz nochmal speichern. Wie ist er da hingekommen, oder? Ja. Ich bin. Ich bin. Ich bin. Wie lange stehen. Danke. Danke. Ich will keine Redezeit finden. Wie viel weiter kann ich gehen? Ähm, wo ist den Wurdel? Schaut nach vorne. Oh, das kann ich gleich noch machen. Ähm. Ist das? Scheiße. Oh nein. Ah, scheiße. Ups. Ah, jetzt nicht reden. Was ist das? Warum rede ich denn jetzt mit ihm? Toll. Ich habe ihn wirklich slutscht. Sorry. Kann ich ihn eigentlich nur... Welche ist zu stark geschehe? Ach, schade. Ups. Ja, ja. Sorry. Das ist wahrscheinlich ein Kampf, glaube ich, ja. Das ist wahrscheinlich ein Kampf, glaube ich. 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 Das war's. Covered. One day I'll catch a break. He doesn't want to know. Oh, good. One can't always be a gentleman. Touch this. Count on me. Can't give up. Not now. Not now. On I go. Not now. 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 hey good guy hope your soul is in good hands no gloom all doom hehehehe under their noses concentrate got to move wish i had a bag of holding time to pack it in for the day i think let's have a look let's have a look